Hallo und herzlich willkommen auf dem PLW History Kanal. Heute erklären wir euch das MG 08 und die dazugehörige Besatzung, also dranbleiben lohnt sich. Das MG 08 geht auf das 1884 von Hiram S. Maxim entwickelte Maxim-MG zurück. 1908 wurde es von der deutschen Armee eingeführt. Für dieses MG gab es zwei verschiedene Lafetten, den Gewehrschlitten und den Dreifuß 16. Wir zeigen euch heute die Ausführung mit Schlittenlafette. Dieses Gewehr wurde von der deutschen Waffen- und Munitionsfabrik aufgegriffen, wurde dann entwickelt vom MG 01 zum MG 03, bis es dann schlussendlich als MG 08 in die deutsche Armee eingeführt wurde und hergestellt wurde es dann von den Waffenwerken in Spandau. In einem MG-Trupp hatte jeder seine bestimmte Aufgabe. Jeder wusste genau, welcher Handschlag zu tun ist. Auf der anderen Seite hatte natürlich jeder dieselbe Ausbildung, also jeder konnte jeden ersetzen. Die MG-Truppen waren in einem Gewehrführer und 4 oder 5 Schützen aufgeteilt. Der Gewehrführer ist ein Unteroffizier, hat ein Dienstglas und trägt beim Transport den Wasserkasten mit dem Dampfschlauch. Ich bin der Schütze 1. Der Schütze 1 trägt beim Transport nur einen MG-Gurtkasten, beziehungsweise auch mehrere, je nachdem, wie viel er tragen kann. Der Pfeil hier drauf steht in dem Fall für die Richtung, in der die Patronen gelagert sind. Dann haben wir den Schützen 2. Der Schütze 2 ist der Richtschütze. Er bedient das Maschinengewehr. Im auseinandergebauten Zustand trägt er nur das Maschinengewehr selbst, während der Schütze 3 hier nur die Lafette trägt. Im Gefecht macht es natürlich Sinn, das MG gleich zusammengebaut zu tragen. Da teilen sie sich das beide, also einer hinten, einer vorne. Dann haben wir hier den Schützen 4. Der Schütze 4 ist in erster Linie ein Ersatzmann. Er trägt hier Munitionskästen. Auffällig sind noch die Munitionstaschen. Wir haben hier einen Ersatzmann vom Tross sozusagen uns rangeholt. Die sind immer herangekommen und haben Munition gebracht, Wasser und haben auch Ausfälle ersetzt. Deswegen ist er hier mit dem Karabiner 98 und mit den dazugehörigen Maschinengewehr-Patronentaschen ausgestattet. Und wie das Ganze in der Praxis aussieht, zeigen wir euch jetzt mal, wie man damals in Stellung gegangen ist. Der Gewehrführer ist der wichtigste. Er hat uns die Stellung vorgegeben. Er stellt seinen Wasserkasten rechts neben sich, links neben dem Gewehr und baut den Dampfschlauch an dem Mantel des Gewehrs an. Der Gewehrführer ist ganz links in seiner Position und schaut durchs Fernglas. Der Schütze 1 stellt seinen Munitionskasten rechts neben das MG zu dem Schützen 3, zu dem wir später noch kommen, und begibt sich dann links hinter den Schützen 2, der als nächstes kommt. Normalerweise würde der Schütze 2 mit dem Schützen 3 zusammen jetzt das MG aufbauen. Das haben wir jetzt hier schon gemacht. Deswegen kommt der Schütze 2 jetzt und bemannt das Maschinengewehr. Beim Instellunggehen wird zuerst die Anschlaghöhe eingestellt. Die Anschlagsarten beschreiben eigentlich nur die Position, in der der Richtschütze sich hinter dem MG befindet. Es gab 4 verschiedene. Es gab den stehenden, den knienden, sitzenden und liegenden Anschlag. Hier haben wir beispielsweise den knienden Anschlag. Dabei lässt der Richtschütze sich auf ein oder auf beide Knie nieder und kann so bequem durch das Zielvisier gucken und feuern. Beim sitzenden Anschlag hat der Schütze beide Beine links und rechts neben der Lafette, hat die Hände fest an dem Griff und das Wichtigste ist, dass die Oberarme an den Körper gepresst sind beim Schießen, beim Bedienen. Zusätzlich gab es noch den stehenden und den liegenden Anschlag. Den stehenden Anschlag hat man natürlich in erster Linie in einem Schützengraben benutzt. Da wurde das MG so hoch gebaut, dass die Schützen dahinter stehen konnten, damit das MG schön über den Graben rüber feuern konnte. Den liegenden Anschlag, wie der Name schon sagt, der Schütze liegt dahinter und stützt sich mit den Ellenbogen einfach nur auf der Lafette auf. Im liegenden Anschlag ist es natürlich wichtig, dass der Kopf frei ist, dass man den Kopf frei bewegen kann. Deswegen sieht man auf zeitgenössischen Fotos sehr oft, dass die Schützen einfach den Helm umgedreht haben, sodass sie hinten den Kopf schön in den Nacken legen konnten und dann im Liegen feuern konnten. Der Schütze 3 begibt sich rechts neben dem Richtschützen und hält den Patronengurt und hilft ihm beim Laden. Da der Schütze 4 nur ein Ersatzmann und ein Beobachter ist, begibt er sich einfach nur in Deckung mit seinen Patronenkästen und bleibt wachsam und schaut, wo er eingreifen kann und ob genug Munition da ist. Das alles hat natürlich gleichzeitig stattgefunden und das versuchen wir euch jetzt mal zu demonstrieren. Stellung! Knien!
Der Gewehrführer hat die Aufgabe, die ganze Zeit das Gefechtsgeschehen im Auge zu behalten. Er gibt alle Befehle, er sagt, was gemacht wird, er stellt auch sicher, dass jeder Handgriff hier sitzt. Er greift nur ein, wenn er sieht, dass irgendjemand hier Probleme hat. Feuerbefehle wurden natürlich einmal wörtlich übertragen, aber was im Gefecht natürlich viel sinnvoller ist, sind Handzeichen, die der Schütze 1 dann mit ständigem Blickkontakt umsetzt, mit einem Schlag auf den Rücken. Dann wird gefeuert. Der Schütze 1 guckt dabei ständig auf den Gewehrführer, der dann wiederum dasselbe Signal nochmal gibt, wenn Feuer eingestellt werden soll. Dabei schlägt dann der Schütze 1 wieder einfach nur auf die Schulter. Wie ihr schon gesehen habt, hat der Schütze 1 die Funktion, das Sprachrohr zu sein zwischen dem Gewehrführer und der Mannschaft, aber auch zwischen den Zugführern und dem eigenen Gewehrführer. Zugführer haben mehrere MGs unter sich und operieren im Verbund sozusagen. Also es ist wichtig, dass die Befehle zu uns durchdringen. Das macht der Schütze 1. Der Schütze 2 oder Richtschütze bedient das eigentliche MG. Er ist für alles zuständig. Er lädt das MG, er beseitigt Ladehemmungen. Der Schütze 3 ist sozusagen der Ladeschütze, auch wenn er den Namen damals nicht innehatte. Er hilft dem Richtschützen beim Laden und sieht zu, dass immer ein voller Gurt in Reichweite ist, um die Feuerüberlegenheit aufrechtzuerhalten. Der Schütze 4 ist Ersatzmann und Beobachter. Er bleibt immer in Deckung. Zusätzlich zu Schütze 4 konnte natürlich je nach Mission, je nach Aufgabe Schütze 5, 6, 7 hinzugefügt werden. Das waren alles Ersatzleute. Die waren entweder mit Pistolen oder wie hier mit dem Karabiner 98 ausgestattet, blieben in Deckung und ersetzten jeden ausgefallenen Mann. Wenn der Gewehrführer einen passenden Ort gefunden hat zum Stellungswechsel, kommen folgende Befehle. Stellung! Bei dem Befehl Stellung wird erstmal das Gewehr entladen. Hierfür legt der Schütze 2 die Visierung um, betätigt zweimal den Schlosshammer und der Schütze 3 zieht den Gurt raus und packt ihn zurück in den Kasten und schließt den Kasten. Sprung! Bei dem Befehl Sprung wird das MG quasi sprungbereit gemacht. Das heißt, jeder weiß ja, was er getragen hat und was er angebaut hat, und das nimmt er wieder und macht sich bereit auf den Sprung. Der Gewehrführer nimmt den Wasserkasten und baut den Dampfschlauch ab. Der Schütze 1 geht auf die rechte Seite und nimmt den Patronenkasten von dem Schützen 3 entgegen und geht wieder in seine Ausgangsposition. Gewehrführer und Schütze 3 bauen die vordere Lafette, die beiden Beine, in eine möglichst waagerechte Position um. Jetzt sind alle fertig für den Sprung und warten nur noch auf den Befehl des Gewehrführers. Auf, Marsch, Marsch! In einem anderen Video haben wir euch bereits ausführlich die Ausrüstung der MG-Scharfschützen gezeigt. Das findet ihr hier oben. Heute beschäftigen wir uns ausschließlich mit dem Teil, dem sogenannten Schleppriemen. Man hatte die Möglichkeit, diese Haken in die Lafette einzuhaken und dann an dieser Lasche zu tragen oder zu ziehen, indem man sich diesen ganzen Gurt über die Schulter zieht. Also es ist ein reines Ausrüstungsteil zum Transport der Schlittenlafette. Nachdem der Krieg immer mehr zum Stellungskrieg ausartete und durch leichtere MGs wie das MG 0815 das eigentlich nicht mehr notwendig war, wurde dieser Gegenstand von den MG-Kompanien oder MG-Scharfschützen auch oft einfach als Alleinstellungsmerkmal benutzt. Die Ausrüstung wurde immer mehr vereinheitlicht. Man konnte bestimmte Einheiten nicht mehr nur rein an der Uniformierung erkennen. Daher haben viele MG-Schützen und MG-Scharfschützen diesen Ausrüstungsstand trotzdem weiter getragen, auch wenn sie ihn nicht gebraucht haben. Zu den Feuerarten ist noch zu sagen, die Feuerart an sich ist abhängig von Gefechtslage und von dem Gelände. Es wird auf jeden Fall immer vom Gewehrführer vorgegeben. Dabei unterscheidet man Reihenfeuer und Dauerfeuer. Einzelfeuer nur zu Schulungszwecken. Reihenfeuer ist eine Schussabgabe von ungefähr 25 Schuss. Das wird in der Regel dazu genutzt, um die Geschosswirkung beobachten zu können. Das heißt, man gibt 25 Schuss ab in eine Richtung. Der Gewehrführer guckt durch sein Dienstglas und sieht, wo die Schüsse eintreffen. Die zu tief oder zu hoch sind, dann korrigiert er. Es wird nochmal Reihenfeuer geschossen, so lange, bis das Ziel bekämpft wird. Wenn das Visier eingeschossen ist, dann kommt der Befehl Dauerfeuer. Dieses Maschinengewehr wurde eigentlich die meiste Zeit nur im Dauerfeuer wirkungsvoll bedient.
Die Schussabgabe wird nur dann unterbrochen, wenn es wirklich notwendig ist. Zu Beginn des Krieges 1914 waren die Maschinengewehre im Bewegungskrieg noch ganz neuen Herausforderungen gestellt. Vor dem Krieg wurde immer so ausgebildet, dass die Fahrzeuge immer mit den MGs unterwegs waren. Also es gab Gewehrwagen und den Logistikwagen. So, und die waren immer mit Meldern verbunden. Das heißt, sie waren damals so schnell, sie konnten schnell aufsitzen und dann von einer Stellung zur nächsten den Feind bekämpfen und dann gleichzeitig verfolgen. 1914 ein bisschen schwieriger, da diese Maschinengewehre, die schweren Maschinengewehre, sehr schlecht der Infanterie folgen konnten. Viele Angriffe sind eben gescheitert aufgrund mangelnder MG-Unterstützung. Das heißt also, sie hatten eine enorme Leistungsfähigkeit, vor allem in befestigten Stellungen im Verteidigungskrieg, vor allem gegen Reiter. Also es war eine mühelose Bekämpfung von beispielsweise einer ganzen Reitereskadron. Das war gar kein Problem. Im Laufe des Krieges verlor die Kavallerie immer mehr an Bedeutung, eben aufgrund der großen Anzahl von Maschinengewehren an der Front. Als der Stellungskrieg ausbrach, wurden diese Maschinengewehre eher zur Verteidigung eingesetzt. Diese ganze Geschichte, dass sie eher zu langsam sind für die Infanterie, das begünstigte natürlich die Entwicklung des MG 0815, wozu wir bestimmt später noch mal ein Video machen, wenn wir mal eins in die Hand kriegen. Die schweren Maschinengewehre waren in erster Linie der Rückhalt für die eigenen Kräfte. Das heißt also, bei eigenen Angriffen haben die schweren Maschinengewehre von hinten mit indirektem Feuer über die eigenen Truppen rübergeschossen und den feindlichen Graben niedergehalten. Die leichten Maschinengewehre hingegen waren mit an vorderster Front und haben beim Aufrollen und beim Verfolgen des Feindes mitgeholfen aus nächster Nähe. Die schweren Maschinengewehre waren in bestimmten Stellungen eingebaut. Sie waren etwas weiter vorne als die Frontlinie. Dadurch konnte man durch flankierendes Feuer eben alle möglichen toten Winkel an der Front vermeiden. Zielgedanke dahinter war, dass die Verluste, die dem Feind zugefügt wurden, ihn am meisten erschüttern, wenn er diese innerhalb von kürzester Zeit erleidet. Das heißt, es wurde immer gewartet und alle Gewehre im Verband haben gleichzeitig gefeuert. Zur Verteidigung eines Grabens war es immer sehr ratsam, dass Maschinengewehre-Truppen immer noch als Reserve gehalten wurden. Das heißt, man hat die normale Verteidigung des Grabens. Wenn jetzt allerdings ein Angriff kam, dann war es immer schlau, noch gewisse MG-Abteilungen da zu haben als Reserve, die man schnell von A nach B als Feuerwehr quasi einschicken kann. Das begünstigte die Aufstellung von MG-Scharfschützenabteilungen. Ihr habt wahrscheinlich schon gesehen, dass das Abzeichen, was ich auf dem Ärmel trage, das ist das MG-Scharfschützenabzeichen in Gelbmetall. Dies trug nicht jede MG-Kompanie, nicht jeder MG-Schütze. Dies war wirklich nur für MG-Scharfschützen gedacht, auch nur für die Mannschafter und für die Unteroffiziersränge. Dieses Abzeichen sollte den MG-Scharfschützen von den normalen MG-Truppen abgrenzen. Einfach nur darum, weil die MG-Scharfschützen keinem Regiment unterstanden, sondern wirklich nur der obersten Heeresleitung. Sie waren quasi die Feuerwehr an der ganzen Frontlinie. Also da, wo die Brennpunkte der Front waren, da wurden die MG-Scharfschützen eingesetzt. Offiziere mussten das MG-Scharfschützenabzeichen beantragen, was allerdings nicht immer bewilligt wurde. MG-Scharfschützen waren allerdings auch an allen möglichen gängigen Maschinengewehren ausgebildet zu der Zeit. Das heißt, sie konnten auch nach einem bestimmten Angriff Beutewaffen weiterverwenden und damit wirken. Wie ihr euch wahrscheinlich vorstellen könnt, kann man jetzt jedes Ausrüstungsgegenteil, jede Taktik und so weiter bis ins kleinste Detail ausführen, würde aber für ein solches Video den Rahmen sprengen. Dafür haben wir jetzt den PLW-Info-Kanal eingerichtet. Dort werden wir bei vielen Ausrüstungsgegenständen, Uniformen, Taktiken, Waffen sehr extrem ins Detail gehen, euch darüber informieren und werden auch dort solche Fragen klären, wo ihr die Ausrüstung, die wir tragen, überall kaufen könnt. Wenn euch das interessiert, dann schaut gerne mal auf dem PLW-Info-Kanal vorbei. Dort wird es in Zukunft Videos solcher Art geben. Ich hoffe, euch hat dieses Video über das Maschinengewehr 08 und dessen Besatzung gefallen. Wenn dem so ist, dann lasst gerne ein Like und ein Abo da. Schreibt sonst noch Fragen und Anregungen in die Kommentare und dann wünsche ich euch im Namen aller einen schönen Tag.